Du mal winken. Gut. Du mal winken. Und dann müssen sie alle winken. Nö, das sag ich ja. Da ist das Feierler. Schau hier oben. Das gefällt mit Sicherheit deinem Enkelkind an. Ne? Oder was sagst du? Au. Und du? Ja. Sagst du das auch nicht? Da ist das Auto ne? Und da ist das Feld. Da ist das Feld. Weißt du, was der Herr Weber schon wieder trinkt? Ein Kulmbacher trinkt er schon wieder. Ein dreckiges Kulmbacher. Oh, der alte Säufer, der. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Jetzt wird gekocht. Ja. Die altmodische Art. Was hast du altmodisch? Da sind Mohn, Das ist da Spiritus. ein Kochgerät, Spiritus, Sanctis, Expedit. Mhm. Schau her. Ja, warte. Ein wenig da reingehauen hier. Aha. Da geht ein wenig eingespritzt, ne? Das ist eine Injection. Aha. Injection. Ja, Dann wird das angezündet. ja, dann machen wir jetzt bis sie. Nicht erklären, machen. Wenn das angezündet, dann wird das vorgeheizt, das Gerät. Ah, Wahnsinn. Aber ist nicht ohne. Schau ich so, das ist das bloß nicht. Ja, jetzt hat, Nämlich jetzt jetzt Salat. gefährlicher Tobak. Da sieht man's. Gefährlicher Tabak. Da kommt's, da kommt's, da kommt's. Ja, Oh, wenn jetzt das war- Wasser, wenn der vergaste Spiritus und ist wie ein Gaskocher. Also das da ne, ist der Erklärer ne, für dieses Gerät. Erklärbär. Erklärbär. Und wenn er die springt, dann habe ich was verkehrt gemacht. Mhm. Da ist das Lagerfeuer nochmal. Ah, da, wer ist denn das da? Ein Vogelscheichen! Okay, ich bin eine Vogelscheuche. Da ist das Nintendo. Weißt du, alle haben kein Geld, aber so Zeichen können sie sich besorgen, ne? Oder? Oh, ich bin eine Vogelscheuche. Da wo ich schön wieder kocht, Da haben wir ein Vogelscheuchen. interessiert keinen Da Schwein. ist ein Vogelscheuchen. Mein Spirituskocher. Warte, muss ich schon mitfilmen. Wie sieht das brennt schon hier und dahinter Wenn er gleich. zwischen aufhängt, dann fängt das Gas Und dahinter ist gleich das Laucherfeuer mit dazu. Wunderbar. Das macht ein geiles brennt Bild. auf. Macht voll ein geiles Bild. Schau mal her. Und die Vogelscheuche? Na echt, schau dir das mal an. Komm mal her. Wow, Hey, was war das? jetzt spuckt's. Wo macht Games länger leben? Das kann die auch immer. Cool. Wo macht Games länger leben? Der spuckt! Hier war es Also Andreas ist gefährlich. Also ich gebe euch alle einen Tipp, geht niemals mit dem Andreas irgendwie ein Lagerfeuer machen. Aber ich geht's nicht. Es sind zwar keine Rollen mehr auf dem Kupfer, wo der Gase geht. Oh, bin ich jetzt erschrocken. Ich Arsch. Da buckt er sich voll geht. Da buckt er sich. Die waschen. WMF Original. Die waschen. So. Schau hier, wie er läuft. Und nun ist er weg. Das ist ein schönes Bildler. Laucherfeuer. Jetzt geht er weg und das Ding brennt, Alter. Wenn das jetzt wieder hoch geht. Das ist ein schönes Feierler. Jetzt kommt aber wieder der Scheißwind. Mensch, leider verpasst er was. Da oben haben wir das Holz geholt, von da oben. Da haben wir es von da oben aus haben wir es bis da runter geschlafen. Das ist ein weiter Weg. Und da oben, da an dem Eck da oben, ne? Zwischen die Barmala. Zwischen die Barmala, da waren halt 3 Rehe. Und dann Gebratenhausen haben wir heute auch gesehen, aber da hat sie wieder verpisst. Jetzt haben wir wieder einen Brocken jetzt zum Aufwaschen. Ah, das ist ein Zeichen. Es knackt und knistert. Knackt und knistert wie Sau. Da kommt da ja wieder der Aufwaschmeister.
ist er, da ist er, da ist er, da, wow, da Ich ist habe er. gehabt in mein Pfannerkorn. Lecker. Der hat aber wollte gegessen werden. Da mal die Weine wieder lassen. Dann gibt es ganz feine Wiener nach. Da, die spielt schon wieder, die ist schon wieder spielsüchtig. Und der sehe ich haben wir heute auch den ganzen Tag geärgert. Mit dem Ding, Alter. Da ist das Autola, ne? Das schöne Autola, da wird gelesen gerade. Naja, drehen wir uns mal daneben. Da, das ist normalerweise das Zelt vom Adrian. Das ist mein Zelt. Aber da schläft der Andreas, da schläft im Moment keiner. Und da wird wieder genascht. Das ist gut.